Aber ich würde Ihnen gerne was Liebliches, was Versöhnliches darbieten. Ich komme ja auch aus diesem Poetry Slam, deswegen würde ich Ihnen gerne einen kleinen Text kredenzen. Da geht es um Disneyland. Ich würde Sie gerne einfach in die Kindheit zurückentführen. Ich weiß, jetzt schrecken Sie ein paar. Wow, der Erste Weltkrieg. Nein. Wirklich in diese goldenen Jahre von Disney. Und der Text geht folgendermaßen. Disneyland, Punkt Mitternacht, als niemand mehr am Gitter wacht, die Achterbahn ins Nest gebettet, Mitarbeiter festgekettet. Finster ist's und auch arschkalt, die Kinderkotze am Asphalt von einem, der's nicht zu halten wusste, trägt schon eine harte Kruste. Ist nur für die Atmosphäre, gell? Sie kennen sich aus. Ja. Ich habe bei Werner Herzog gelernt. Ja. Aber ich steige gleich ein in die Geschichte. Doch da, im Schutz der Dunkelheit, schleichen sich plötzlich ein Dutzend Gestalten flink und am Drehkreuz hinweg durch die Spalten. Zweie, die fliegen, ein anderer zu Ross. Ihr Ziel ist dasselbe, sie stürmen das Schloss. Doch wer sie wohl sind, die im Turme nun oben mit Shampoos-Eröffnung des Festes geloben? Es sind all die Disney-Protagonisten, all die One-Hit-Wonder, jetzt da von gestern. Sogar Cinderellas verkrüppelte Schwestern. Versammelt hier im Turme, denn es ist Disneyland Reunion. Doch anstatt dass jeder vergnügt war und Mutter, herrscht Stimmung wie im Führerbunker. Denn wen haben wir denn da? Dumbo zum Beispiel. Dumbo erhielt vom Schicksal manch Schläge, das Antlitz voll Narben, der Körper ganz träge, durchlöchert sind die großen Ohren, ins Leere stiert er ganz verloren. Tja, nach dem Aus der Filmkarriere ging er direkt zum Militär und dann flog Dumbo, oh welch Drama, brav als Drohne für Obama. Ariel erging's nicht besser. Einst schwamm sie durch trüb Gewässer, da stieß sie auf einen Delfin. Der fragt, schöne Frau, wo wollen's denn hin? Und weil er trunken und recht räudig, schändet er die Fischfrau freudig, denn enger war ihn, was er kroch, als seiner Gattin Atemloch. Ihr Vater sprach daraufhin jedoch, geschaß dir recht, das sag ich nur, schwimmst herum wie die größte Hur, bekleidet nur mit Muschelschalen, na nun muss halt den Preis bezahlen. Auf ewig raus aus meinem Heim, denn mehr Jungfrauen sollen Jungfrau sein. Tja, Peter Pan blickt voller Neid auf die geschändet Meeresmaid, denn er erstarrt in ewiger Jugend. Kinderlähmung könnte man es nennen. War lang verurteilt zu der Tugend, nie die Fleischeslust zu kennen. Denn wer will schon solch jungen Knaben sich an seinem Leibe laben? Nur ein solcher Ort war ihm bekannt. Drum wurde er Peter Ministrant. Ja. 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 Schneewittchen, einst die schönste im Land. Ihr heute doch am Antlitz prangt, Busteln, Züsten voller Eiter. Ihre Brüste hängen heiter voneinander in weiter Biegung. Zwischen ihnen Zeitverschiebung. Ganz anders die Schenkel, die können's nicht meiden, sich so nah beieinander stehtens blutig zu reiben, da eins ihrer Beine wie viere sonst dick, zwei Schenkel, ein Sinnbild Palästina-Konflikt. Quasimodo wirkt hingegen wie ein Traumprinz, doch von wegen. Ihm ging es auch nicht besser. Der Croissant- und Froschbeinfresser emigrierte nach Russland. Et parbleu, lebt dort unter dem Decknamen Gérard Depardieu. Ja. Und Bambi? Fragt nun Cinderella. Da senkt ein jeder Blick zum Teller und stochert in dem Wildgulasch, aus dem ein mildes Aroma schäumt. Ja. Na Gott sei Dank, sagt's geschwind und lacht, ich dachte, er hätte das Fest versäumt. Ja. Doch am nächsten Morgen fehlt erneut jede Spur. Von dem nächtlichen Treiben, der Turm schlägt 9 Uhr, der Besucherstrom schwillt, die Touristen sind los, nur eins blieb zurück. Eins scheint kurios und trübt das Geschäft des Freizeitparks Business. Denn lichterloh brennt die Statue Walt Disneys. Ein seltsamer Anblick der Passanten sich bot, die Statue beschossen mit Granaten und Schrot und sehr viel Elefantenkot. Und darunter da stand in frakturener Schrift, du versprachst uns einst Träume und gabst uns nur Gift. Drum Walt, pass auf.
Du elendiger Wichser. Disney ist tot. Und lang lebe Pixar. Besten Dank und schönen Abend noch.